Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weißt es. Also weißt du, der Meister. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Enrique, Enrique. Oh, Das ist mein hermano, das ist mein hermano Cutter. Ciao, Cutter. Cutter, Ciao, aka Enrique. der ¿Qué Mani. pasa? ¿Qué pasa? Oder auch der Cutter, weil er ist immer so schnell und flink und still und, weißt du, so professionell wie ein Ninja. Ah, Deswegen Bruder. Cutter. Sehr gut. Sí. Freut Das ist der Enrique. Enrique ist der Loco, Vato Loco, der andere Paco, meine verlorene Zwillingsbruder, sí? Und auf jeden Fall, wir Freut mich, übernehmen Bruder. diese Geschäft mit dieser Rappe. Ja, Bruder. Rappe. Ich mache eine Deutschschule, eine bessere Deutschschule für Rappe. Und vielleicht ich kann besser rappen. Und ihr beide, ihr guckt, dass das Ding läuft. Ja. Sie Einnahmen, Vertrag, Plattenvertrag, einen Monatvertrag, eine Woche Vertrag oder einen Tag Vertrag. Sí? Wir wollen mit Preise machen. Wir müssen gucken, wie profitabel das ist. Ja? Ja, Das werden wir dann sehen, wenn wir schauen, wie die Rapper kommen. Sí. Das stimmt. Sí, Sehr hermano. Interessant, sehr interessant. Sí. Und dann wir machen Werbung, wenn einer hat ein Album gemacht, wir machen Werbung. Es schaut Tafel überall, die ganze Stadt kann ich Werbung machen, die Tafel. Ja, Perfekt. Unbedingt. Das ist wichtig. Ich habe Connection. Der Typ, der das kann, der macht überall Werbung auf diese große Plakat in der Stadt, überall. Ja, sehr gut. Perfekt. Ah, Hast du glaub ein paar aber Autos nicht. gekauft? Es hat im Fall. Ja, vorhin gesehen, aber nicht viel. Ja, aber nicht die, wo ich. Enrique, Enrique, hör auf, Geld auszugeben. Die ganze Oder Zeit der Lolo. du machst ein bisschen Geld, du hast 5 Millionen, Ja, du na, kaufst Lolo. wieder, du wieder 2 Millionen ausgeben für Ja, Geld. Bruder, ich bin süchtig, Bro. Hör auf, du musst sparen. Hey, du bist meine Lolo. rechte, linke Hand. Jetzt, du musst Geld haben. Stell dir vor, ich komme in den Knast oder ich werde entführt, ja, sí? Und dann, was willst du machen, wenn ich werde entführt und einer sagt 20 Millionen für Kopf von Paco für freikriegen? Hast du das Geld dann? Nein, du gehst. Post machen, Also, ja, ich können Sie gerne mal schnell RIP. Autos reparieren, bitte? Deswegen bist du auch meine linke Hand, nicht meine rechte. Ja, die Vorderautos einfach. Mir brauchst du immer nicht zum Wichsen. Aber ich putz mir den Arsch. Ja, okay. Ja. Ich muss Scheißarbeit machen, man. Scheiße. Nein, nein. Wirklich. Cash Money, man. Dann komm gleich. Kann ich deine Nummer haben, mir Mann, Ciao, ciao. für Ja. Tage, wenn ich etwas, du weißt, ich habe gerne Kontakt, persönliche Kontakt, Ja, weißt okay, du. ja, alles gut, ja, kein Problem. Wo ist jetzt Machen der wir Kollege das. mit dem Heli? Ach, du kannst sehr gut Deutsch reden, nicht? Das bin Ja, ich, das bin klar. tatsächlich ich. Ich teile dir meine Nummer, okay? Kannst du deine Mach das, mach Handy. Das. Memo, Chache. Chache Ja. Memo, me Das gusta Problem ist- chuchu. Ah, warte, warte. Ah, hast du Ja, deine Mano? auch? Teilst du mir deine bitte auch? Ja. Du bist ein super Typ, du hast eine super Danke. Charisma, du Paco? gefällst Paco mir oder sehr. was? Sí, Paco ist die Abkürzung Ah, jetzt wieder von weg, jetzt wieder Pablo Costa. Ah, warte hier. Pablo Costa und Pablo Costa. Das habe ich heute erst rausgefunden, obwohl ich so seit 20 Jahren in dieser Stadt lebe, habe ich das heute erst rausgefunden. Sí. Perfekt. Hast du mir die Nummer gegeben? Hast du gesehen, diese Helikopterprobleme? Wie machen wir diese? Verstehst du, ich brauche diese Ich weiß. Helikopter jeden Tag. Ich fliege, ich bin Geschäftsmann. Ja, das ist wie meine Ja, ich Waffe. versteh's. Verstehst du das? Versteh ich Und das. ich muss fliegen von rechts und dann von rechts wieder nach links. Verstehst du? Und das ist sehr wichtig, dass ich meinen Helikopter Chrom färben kann, weil Chrom ist meine, wie sag ich, meine Farbe, verstehst du mir, Mann? Das Ja, ist sehr, sehr verstehe. wichtig. Verstehst du? Ja. So, jetzt Lied auch nicht zu. Genau. Ja, okay. Genau. Da muss ich meinen Kollegen fragen, weil ich bin der erste Deutsche da, tatsächlich. Du machst das sehr gut, muss ich sagen. Ja, du ich hast bin alleine du da, hast ich bin ein bisschen unter Stress. No, ich muss sagen, du machst es super. Weiter so. Lass dich von niemandem, wie du das alles unter einem Tag bekommst. Der ganze Stress und so, du machst es wirklich super, okay? Danke, danke schön. Dank dir, mir Mann. Wenn etwas ist, ruf mich an, ja. Folge mir auf Insta. Ich heiße Paco is back. Paco is back. Easy, easy. Like meine letzte Instagram-Post oder ich schneide dir einen Finger mit meinen Samurai-Schwert. Er gehört mich schon lange nicht mehr, aber ich rede trotzdem weiter. Er redet auch Ja. weiter. Wie der da steht und brennt. Hä? Warte schnell. Warte schnell, Bro. Warte auf schnell. Ich muss schnell Vin Diesel anrufen. Ja, du. Hallo, Vin Diesel. Ey, ja, hier Enrique, er hat gesagt, er will seine Glatze zurück. World Star! Geh den Bälle holen, tschüss! Komm, komm. Triffst? Ja, du musst knacken. Ich hab den Pack, wenn das zusammen mal ausprobiert. Okay, jeder geht immer wieder. Ich höre wieder Zweijähriger, der nicht raufkommt. So ein Typ. Du Basketballstudent. Schau deine Arme sind irgendetwas wie Turtox hast Du da, friss da, Biatch. Nein! Nein. Ich bin Profi, Mann. Ich weiß genau wie, wo, was, warum. Wirklich, mach von Check. Oh, das ist geil. Schau, du kannst noch drehen. Schau, so drehen. Dann. Yo, what's up? Watch out. Mikrofon checker. So, ah ja, für Soundfeld. Geht's? Look. Oh. Hast du das gesehen? Cash fools everything around me. Cream get the money. Dollar dollar bill, ja. Jazz mit This one is for my brother, Tyreek. Tariq, ey Tariq. R.I.P. Tariq, wo Struggle hat über Grenzen gekommen. This is from my brother, Tariq.